So, was haben wir denn hier? Ein 1.9er TDI BLS Motor, Golf 5. Baujahr, ich muss lügen, 2007 oder sowas, glaube ich. Hier haben wir die Injektoren ausgebaut, weil der Startprobleme hat. Und zwar haben wir im Verdacht gehabt, und das haben wir auch richtig, warte mal, das blendet so arg, mach mal dieses Licht hier. Und zwar, ich weiß nicht, ob man das sieht, da sieht man sehr schlecht. Ja, hier sieht man es. Kannst du so das Licht machen? Genau, hier sieht man die Einlaufspuren, wo das Pumpendüse-Element in den Zylinderkopf sich eingearbeitet hat, aber richtig massiv. Ja. Und das haben wir in allen 4 Zylindern so. Der Kunde bemängelt immer wieder Ruckler und Motor geht aus und die Vorförderpumpe wurde schon getauscht und was weiß ich, allen möglichen Kram. Und was wir jetzt hier sehen, da sehen wir ganz genau diese eingelaufenen Stellen von dem Pumpendüse-Element, und so sieht es auf der gegenüberliegenden Seite aus, keine Druckstellen. Normalerweise müssten wir hier eine PDE-Brücke einbauen. Der Kunde hat sich nicht dafür entschieden, der wollte das nicht haben aus Kostengründen. Jetzt machen wir das so, wir bauen diese Dichtungssätze ein, jetzt von Bosch, und bauen dazu noch diese Viton-Ringe. Diese Viton-Ringe sind 2 mm, glaube ich, im Durchmesser größer, und die sollen halt versuchen, das auszugleichen, damit der Druck vorübergehend erstmal gehalten wird. Ja. Auf Dauer ist das keine Lösung. Also besser wäre gewesen, wir hätten diese PDE-Brücke hier eingebaut, wo die Injektoren halt in Stellung gehalten werden, und so ist das einfach. Aber der Kunde, das Auto hat, glaube ich, 450.000 Kilometer oder so viel schon, dass er sich entschieden hat, da nicht mehr weiter rein zu investieren. Naja, ach, die Nockenwelle sieht aber auch nicht schön aus. Die sieht auch scheiße aus. Ja, hat auch. Das ist der typischste Problem bei dem BLS-Motor. Die laufen ein, die Nockenwellen. Hat schon den. Naja, hier ist schon ein richtiger Grat. Aber wenn wir jetzt auch noch die Nockenwellen und die Tasselstöße wechseln, dann ist das hier ein Totalschaden. Also, naja, das bringt alles nichts. Ja. Gut, das versuchen wir jetzt mal. So. Die Betonringe sollen so eingesetzt werden, also das Grüne nach unten, das Schwarze nach oben, und das machen wir jetzt, oder der Kollege macht das gerade. Hier werden wir diese ganzen Ringe tauschen aus dem Satz und dann diese Betonringe da einsetzen, um dann halt das auszugleichen. Man sieht ja, hier ist jetzt völlig unbeschädigt der Injektor, und hier auf der Gegenseite sieht man ja, wie das silbrig glänzend ist. Es ist richtig heftig, wie das eingearbeitet ist. Haben die eigentlich gewackelt, oder? Nee. Aber locker rausgegangen, oder? Schwer? Schwer? Okay. Schwer rausgegangen, gut. So, jetzt haben wir alle Dichtungen gewechselt. Genau. Hier die Kupferdichtring, wie nennt sich das nochmal, diese Dichtung, hat einen bestimmten Namen. Schon wieder vergessen. Weiß nicht mehr. Den Orangenring, jetzt haben wir diesen Viton-Ring, den etwas dickeren, und auch diesen dickeren schwarzen. Genau. Haben das Hütchen noch gewechselt. Genau. Das war ja alles in den Sätzen dabei. So, ab in den Einbau. Das geht nicht so gut wegen dem Viton-Ring. Meinst du, das ist drin? Hol den lieber nochmal raus, dann schmieren wir den rein. Die haben Übermaß, weißt du, nicht, dass der beschädigt wird. Okay. Nee, lieber einfetten. Also die Halter von den Injektoren, was bekommen die? 12 Newtonmeter und 270 Grad. Genau. Normalerweise neue Schrauben verwenden, haben wir jetzt gerade nicht gemacht, was natürlich nicht in Ordnung eigentlich ist, aber naja. Die Kostengrenze, gell? Die drückt die ganze Zeit. Billig, billig, billig. So, wir haben die neuen Injektoren drin.
ja, also die neuen, alten, mit neuen Dichtungen. So. Genau, die Stecker drauf. Von der Verteilerleiste, ja. Gut, geruckelt hat er ja nicht, Fehler hat er auch nicht drin gehabt, von daher ist die elektrische Verbindung in Ordnung. Ja, jetzt kommt die Zylinderkopfhaube drauf und dann. Ach nee, jetzt kommt noch die Schlepphebel, genau. Schlepphebelwelle. Da müssen wir auch mal gucken, da gibt es auch Drehmomente. Die müssen eigentlich auch neu. Auch nicht gemacht. Aus Kostengründen. Ja, die Nummer 1 ist das, die Nummer 1 und die bekommt 20 Newtonmeter, 90 Grad. Ja. Jetzt haben wir komplett und jetzt dreht der Kollege 180 Grad zurück. Jetzt wird er noch gekontert, genau. Ganz genau. Jetzt drehen wir auf den nächsten Zylinder. Würde ich sagen, gibt es auch für den scheidenden Ministerpräsidenten einen Dauergänsehaut-Moment. Also die Bundeswehr wird ihn mit musikalischen Ehren verabschieden. Es wird ja so den Fackeln reingetragen. Also es wird eine ganz besondere Atmosphäre sein. Und so, 180 Grad zurückgedreht, genau, und dann gekontert. unter anderem von Whitney Houston, Ron Lennon und Frank Sinatra, I Did It My Way. Ui! So, Auto läuft. Warum jetzt mit erhöhter Drehzahl aufgefallen? Alles erschlüpft und ja, scheint zu funktionieren, jetzt müssen wir es nur noch testen. So, nochmal eine Abschlussfahrt mit dem Golf. Also es funktioniert alles prima hier. Kein Ruckeln, gar nichts, keine Probleme, läuft ganz sauber, ganz ruhig, obwohl wir da etliches an Fehlerquellen in der Nockenwelle ja noch gesehen haben. Aber naja, mit dem Betonring da von 071 scheint das Problem jetzt erstmal gelöst zu sein. Also ich hoffe für denjenigen, für den Besitzer, dass das Problem gelöst ist. Im Moment kann ich keine Fehler feststellen. Auto springt super an, Auto läuft sehr gut, auch ruhig. Und jetzt können wir nur hoffen, dass das im Moment hält. Natürlich wäre das mit der 071, also ich mache da keine Werbung für. Das ist leider der einzigste Hersteller, der das so in der Form anbietet. Dass man jetzt keinen neuen Zylinderkopf investieren muss. Man müsste nochmal eine PDE-Brücke einbauen und dann würde ich sagen, ist das relativ safe für die nächste Zeit. Aber ich sag mal, die Kanäle, wo die Pumpedüse-Elemente drin waren, das sah schon heftig aus, richtig heftig aus. Hätten wir so gar nicht erwartet, dass das überhaupt noch dicht ist. Ist echt ein Wunder. Das waren richtig tiefe Macken, da war nicht nur ein bisschen, also richtig tiefe Macken war das. Und dass das Auto jetzt quasi wieder läuft, ist echt, also grenzt für mich an ein Wunder. Ja, ich weiß jetzt nicht, was ich da sagen soll. Normalerweise kann man eigentlich nur sagen, der Zylinderkopf ist Kernschrott, neuen Zylinderkopf, aber das ist ja alles unsinnig hier. Ich glaube, ich habe irgendwas erwähnt von 450.000, stimmt nicht, das Auto hat 326.000. Ja, wie gesagt,
wirtschaftlich hier alles uninteressant. Naja gut, was jetzt nicht schön ist, der Kunde möchte das Auto natürlich jetzt demnächst verkaufen, er hat natürlich keine Lust mehr drauf. Der neue Besitzer wird nicht viel Freude damit haben. Man kann jetzt nur hoffen, er geht ganz weit weg. Ist nicht meine Art und Weise, jetzt irgendwas zu reparieren und das Auto dann zu verkaufen und wegzugeben. Sowas möchte ich eigentlich nicht. Ich will das ja auch nicht sowas kaufen. Das macht auch keinen Spaß. Aber im Endeffekt, der Kunde weiß über alles Bescheid. Alles ist ihm aufgeklärt worden, erklärt worden. Und es ist seine Entscheidung, was er tut und macht. Und es ist sein Gewissen. Damit muss er leben, wie er das veräußert. Ob er das den Verkäufer dann mitteilt, weiß ich nicht. Oder den potenziellen Käufer. Wie gesagt, muss er dann wissen. Wir haben unsere Arbeit soweit getan, so was uns der Kunde zugesteht. Mehr steht uns der Kunde nicht zu an Reparaturen. Dann sind für mich auch die Hände gebunden, mehr kann ich nicht machen. Ich wünsche ihm jetzt viel Glück, dass es hält und mehr kann man nicht machen. Also wenn das mein Fahrzeug wäre, ich wüsste echt nicht, was ich machen würde, muss ich ganz ehrlich sagen. Ob die PDE-Brücke noch da hilft, weiß ich nicht, weil, ja, ich wiederhole mich, der Kopf extrem, das kann man leider auf dem Video, sieht man das gar nicht so, aber live ist das wirklich heftig eingelaufen. Also es ist wie gesagt, ich wiederhole mich nochmal, es ist ein Wunder, dass das Auto läuft und hier nicht ruckelt und nicht ausgeht. Wahnsinn, echt der Wahnsinn. Also anscheinend tun diese Ringe wirklich nochmal ihren Job. Ja. Ich hoffe, dass es im Moment gut geht. Also meine persönliche Einschätzung ist so, ich gebe dem Ganzen vielleicht so 8.000, 10.000 Kilometer und dann war es das wieder. Also wenn man nicht diese Brücke einbaut, weil der Verschleiß ist so fortgeschritten, das kann ich mir nicht vorstellen, dass das ewig hält. Also 20.000, 30.000 Kilometer kann ich mir nicht vorstellen bei dem Fehlerbild. Gut, ich will jetzt das Video nicht in die Länge strecken. Ich wollte nur sagen, das ist jetzt soweit erledigt. Auto fährt, Probefahrt ausgiebig jetzt gemacht. Alles in Ordnung. So kann man das Auto wieder übergeben. Und alles andere steht in einem anderen Buch geschrieben, ob es hält oder nicht hält. Da gibt es keine Garantie, dafür kann es auch keine geben. Das ist jetzt im Glück des Betrachters, ja, ob das jetzt funktioniert oder nicht funktioniert. Ja. Gut, damit beende ich das Video und hoffe auf nächstes Video. Tut mir leid, bin alles hier am Hupen. Und alles gut. Okay, bis dann. Ich hoffe, es hat einigen gefallen und hilft einem weiter, um das einzuschätzen. Also ich kann das nur empfehlen mit diesen 071 Dichtung. Ja, aber im Prinzip muss es jeder für sich entscheiden, ob es okay ist oder nicht. Das ist wie gesagt kein Werbevideo. Ich habe auch keinen Vorteil dadurch. Ich habe das ganz normal dort gekauft und hoffe einfach, dass es dann funktioniert. Bis dann, ciao.